So, weiter geht's. Neue Aufnahme. So, jetzt haben wir 8665 Dollar. Können wir mit dem irgendwas anfangen? Oder wollten wir sparen? Na, wir könnten eigentlich Motoreinstellung und vielleicht noch ein neues Getriebe. Und vielleicht noch Auspuff. Und vielleicht noch Reifen. So. Gelangt. Ab geht's zum nächsten Rennen. Jetzt haben wir. Nehmen wir gleich das erste. Wieder in der Winterwelt. So, ab geht's. Und es wird wieder eine rutschige Angelegenheit. Das heißt, wir müssen behutsam mit dem Gas umgehen. So, gleich wieder an den ersten Platz. Au, was war denn das? So, mal kurz eine Abkürzung gefahren. Und schon sind wir wieder vorne. Vier Runden. Jetzt geht's in die zweite. So, da gefühlvoll, wenn wir um die Ecken. So, jetzt haben wir, ja, Erster. Verfolger haben wir einen. Aber der hat noch ein gutes Stück vor uns. Ich glaub, dass es ein relativ leichter Sieg wird, wenn wir keine Fehler machen. Au, das sind aber blöde Ecken da. So, jetzt halt. In die letzte Runde. In die vierte. Vorsprung ist relativ groß. So, jetzt kommt wieder die Kurven da, da wo's mal links, mal rechts geht. So, rabiat Nummer. Und ab durchs Ziel. So, klarer Sieg. Ohne Probleme. 4000 Dollar gewonnen. So, dann haben wir das nächste. Und zwar wieder Asphaltrennen. Über vier Runden. So, bremsen mer mal ab. Un lossen die Burschen viere. Des is awwer aa e neie Strecke, die sin mer aa noch net gefahren. Zumindest net in die Richtung. So, es wird schon wieder fleißig geschrottet. Ach, die Runden sin mer schon mal gefahren. Nur in die andere Richtung. Jetzt fahren mer's nämlich rückwärts. Glaub ich mal. So, jetzt haben mer drei Verfolger. Hoffentlich werden die uns net noch irgendwie gefährlich. Jetzt sin's noch zwo. Un wir machen en Abgang. So, un jetzt liegen mer auf em zwotten Platz nur noch. Lebt er noch? Er hat's überlebt. Dritte Runden. So, unser Auto is gut beschädigt. Macht's natürlich schwerer. Oh. Aber die anderen haben auch en Unfall gebaut. Deswegen sind wir gleich wieder Erster. Und der da wird frech. Oh, die Steuerung. Jetzt wird's ziemlich schwer. So, letzte Runden. Er hängt uns hinten dran. Zwei sogar. Na, drei. So, mal ein bissel abkürzen. So, das Auto zickt schon langsam. Jetzt, wo ist das Ziel? Da vorne. Hat noch gelangt. Erster Platz wieder. Gibt die nächsten 4000 Dollar.